Soll ich die eingießen? Das wäre super lieb von dir. Frühstück gibt es heute ausnahmsweise mal von Travel Lunch. Mittlerweile machen wir eigentlich so gut wie alles selber, aber wir haben noch einen großen Vorrat Travel Lunch zu Hause und den wollen wir langsam mal aufbrauchen. Und auf der Tour wollen wir ein bisschen Gewicht sparen oder wollten Gewicht sparen, da hat das ganz gut gepasst. Deswegen heute mal Fertigmüsli zum Frühstück. Kaffee gibt's und ja, wir starten genauso in den Tag wie jeden Tag. Essen, bauen gleich ab und dann werden wir weiter paddeln. Jawohl. Ein neuer Paddeltag. Los geht's. So, ein paar Würfel da rein? Ja, gönn dir. Da vorne kommt noch mal eine Röhre. Eine große, wie es aussieht. Die will wahrscheinlich durchpassen. Sieht aus der Entfernung erstmal gut aus. Ja. Nur passen. Da wird die Strömung nur schnell. Jetzt hat das Wasser auch schon ganz schön. Sieht aus, als macht der Fluss dahinter eine Linkskurve, oder? Ja. Dann würde ich sagen, auf jeden Fall links halten. Oh, hier Spinnweben. Okay. Das ist die Spinne. Wie geil. Zu passen, oder? Ja. Naja, easy. Okay. Da geht noch das aus. Da muss man es gleich rechts halten. Ja, ich sehe es.
Da geht's noch auf weiter. Okay. Uiuiui. Ja gut. Schön aufpassen. Da hinten ist der See schon. Ja. Geil! Schön! Was ist das denn? Das hat Spaß gemacht. Das hat jetzt richtig Spaß gemacht. Das war auf jeden Fall ein gutes Wildwasser 2. Also ich bin auf jeden Fall auch gut nass geworden. Ja, wir haben auch Wasser im Boot, müssen wir Ja. gleich mal ausleeren. Ja. Und die Stelle hier ist eh wieder prädestiniert zum Angeln. Also ich möchte nochmal an der Stelle darauf hinweisen, dass man bei sowas Helme trägt. Ja. Und das echt dumm von uns gewesen ist, die im Auto zu vergessen. Ja, nicht nachmachen. Ja, das auf jeden Fall nicht nachmachen. Wir haben sie extra eingepackt, extra mit hergenommen. Vor allem jetzt auch das erste Mal mit dem Boot. Ja, nee, also sollte man auf keinen Fall so machen. Gut, ich meine, wir sind schon schlimmere Sachen gefahren. Aber ja, wie du schon sagst, das Boot kennen wir noch nicht so gut. Aber ich bin nach wie vor sehr überrascht. Also es fährt sich echt sehr gut. Wir hatten ja eben auch nochmal die Finne montiert, die haben wir natürlich vor dem Fluss hier wieder abgemacht. Aber dann hat es auch einen guten geraden Auslauf, muss man wirklich sagen. Sehr angenehm war es. Sehr angenehm, ja. Und jetzt auch so im Fluss, also es lässt sich gut handeln. Das einzige Problem, was jetzt hier in dem Fluss war, waren die langen Paddel. Ja. Weil es so ein schmales Stück war. Aber sonst. Das war unter der funktioniert Brücke alles da gut. eben schon eng. Und es liegt auch sehr stabil. Also ich glaube, es ist für jeden selbstverständlich, dass ich da vorne noch mal kurz angeln möchte. Da ist der Fluss. Da ist der Marian. Und da ist der Fisch. Oh yeah. Christine war gerade für euch den Flussfilm. Und ich habe ein paar tendenziell eher lieblose Würfe gemacht, deswegen auch nicht gefilmt. Aber tatsächlich, diesen schönen hier, knapp 40, 39,5 oder vielleicht sogar ein bisschen mehr als 39,5, schönen Barsch hier rausgezogen. Oh ja. Richtig hübsch, ja. Ja, den gibt es nachher zum Essen. Ich freue mich. Wunderschön. Der Barsch von vorhin ist jetzt fertig versorgt und ausgenommen. Und das hier hatte denn noch einen Schlund. Das sieht aus wie eine, Heuschrecke vielleicht. Also so ein Grashüpferli oder irgendein Insekt auf jeden Fall mit langen Beinen. Und das hier, das sieht mir aus wie ein Neunauge. Da sieht man den Saugemund. Der Barsch ist versorgt, gehäutet und gut verpackt. Ich habe noch ein paar Würfe gemacht, da war aber nichts mehr. Und deswegen geht es jetzt weiter. Wir suchen gerade den Weg zum See. Hier ist nämlich alles überflutet, also der Fluss hat scheinbar Hochwasser. Und weil der sich hier so rumschlängelt, ist natürlich alles überflutet und jetzt weiß man nicht, oder sieht man nicht, wo der Fluss eigentlich herführt. Ja, und jetzt suchen wir den Durchgang zum Aber der See. See scheint irgendwo dahinter zu sein. Ja, da vorne vielleicht. Wir haben es gefunden. Das ist der Durchgang. Nochmal größer der See. Irgendwo da hinten müsste dann der Fluss raus, beziehungsweise der Fluss rein, wie rausgeht. Irgendwo da müsste es reingehen, wahrscheinlich hier so. Ich
sehr flach hier. Ja. Wird wahrscheinlich auch wie bei dem Fluss, wo wir herkommen, alles überflutet sein, ne? Mal was finden. Da vorne fließt es auf jeden Fall. Jetzt ist nur die Frage, in welche Richtung. Zu uns oder von uns weg? Nicht falsche. Ja. Sieht man ja drauf. Nach ein paar anfänglichen Fehlversuchen, wo wir falsch reingepaddelt sind, weil es sieht ja wirklich alles gleich aus, scheinen wir jetzt auf dem Fluss zu sein. Zumindest ist das Wasser hier sehr tief und man sieht auch hier vielleicht so eine ganz leichte Gegenströmung. Aber wenn es so bleibt, dann lässt sich das auf jeden Fall paddeln, wie man gerade daran sieht, dass die Christine das hier sogar alleine schafft. Hey! Und man sieht auf jeden Fall auch eine Spur, der wir jetzt folgen können. Hier schlängelt sich das so schön durch. Das ist auf jeden Fall der Fluss. Alles von Bibern gefällte Bäume. Und den sieht man es besonders gut. Hier wird es gerade ein bisschen spannender, zumindest von der Gegenwehr des Flusses. Vollgas darüber. Das dann. Sehr gut. Kurzes Päuschen hier im Schatten dieses Baumes. Also das war schon gut Gegenwehr. Da drüben ist auf jeden Fall noch mehr. Ich werde jetzt mal aussteigen. Ich versuche uns am Ufer entlang zu ziehen, soweit ich stehen kann. Ja. Sonst muss man alles wieder ausladen. Oh ja, gib mir auch noch ein Stück Fleisch. Ja. Mm. Es scheint hier noch eine Weile so weiter zu gehen. Da hinten um die Ecke sieht so aus, als käme schon die nächste. Deswegen haben wir das Boot jetzt mal hier an Land gezogen und umtragen. Gut, dass das Boot nur 7 Kilo wiegt. Stellen wir mal vor, wir müssten das Scout mit 27 Kilo hier durchschleifen. Wir haben uns entschieden, hier zu bleiben. Hinten fließt der Fluss. Da vorne irgendwo werden wir wahrscheinlich gleich das Zelt aufbauen. Beziehungsweise die Christine wird das Zelt aufbauen. Ich gehe noch mal eine Runde hier am Fluss angeln. Umgezogen sind wir auch schon. Ist eine schöne Lichtung hier, eine offensichtlich von Menschen gemachte Lichtung. Hier stehen immer wieder gefällte Bäume dazwischen, aber das soll uns egal sein. Kommt uns ganz gelegen sogar. Und für heute weiterzugehen macht keinen Sinn mehr. Da hinten kommen dann noch mal ein paar Stromschnellen, die müssen wir auch alle noch umtragen. Und das machen wir dann lieber morgen, wenn die Kraft wieder ein bisschen aufgefüllt ist. Wie gesagt, Lager aufbauen, angeln noch und dann wollen wir auch schon essen. Da hinten wäre bestimmt auch noch mal spannend.
Aber es ist echt ein Kampf hier durchs Dickicht, deswegen entweder steht hier was und es wäre auf jeden Fall prädestiniert dafür oder nicht. Einerseits sehr reizvoll hier zu angeln. Schon ein paar Stellen, wo man davon ausgehen kann, dass irgendwo was steht, aber muss ich hier wirklich die ganze Zeit durch Dickicht schlagen mit der Rute und dem Kescher in der Hand. Und ich bin auch ehrlich gesagt schon ziemlich platt hier für heute und habe Hunger. Deswegen wird es bei den paar Versuchen bleiben. Eigentlich hätte es heute nur Travel Lunch gegeben. Aus denselben Gründen wie auch heute Morgen schon beim Frühstück gesagt. Aber den schönen Barsch, den ich vorhin rausgezogen habe, den habt ihr ja gesehen. Den werden wir uns gleich auf jeden Fall zubereiten. Christine hat ihn schon ausgenommen, Haut abgezogen. Der wird gleich in der Pfanne gebraten. Auf dem Hoboofen wieder. Da aber ein so ein Barsch für 2 Personen dann doch ein bisschen wenig ist, werden wir danach auch noch eine Portion Travel Lunch machen. Denn die Tage fordern hier immer sehr viel von einem ab und man verbraucht sehr viel Energie. Deswegen muss man auch viel essen. Mhm. Das können wir gut. Das können wir gut, ja, das stimmt. Ja, Gut, legen wir los. Holz ist präpariert, Ofen steht schon da. Los geht's. Mhm.
Der schmeckt so gut wie aus. Und Christina drüben noch ihren Fisch auf isst. Oh, dann kannst du mal den Grashalm da rausziehen. Stelle ich schon mal das Wasser. Das Travel Lunch gleich auf den Ofen. Und? Dir schmeckt auch? Oh, und wie? Echt lecker. So, zumachen und ziehen lassen. Schmeckt auch. Aber der Fisch war besser. Wie nennt man das? Filmstyle. Dann mache ich so was. Du hast es bei mir zu voll gemacht, der Rand ist bei mir auch heiß. Ja, ist auch warm. Wir haben gleich 9:45. Wir möchten ins Bett. Wir essen das hier nur noch auf. Und zu euch sagen wir schon mal gute Nacht. Bis morgen. Schmeckt das seltsam. Probier mal einen Löffel. Bitteren Nebengeschmack. Merkst du? Mhm. Boah. Cooler Fleck. Boah. Ich habe schon 2 große Löffel gegessen. Klingt das ruhig. Ich dachte mir, wenn ich jetzt anfange zu jammern, sagt man sich, wie ist das gut, wie viel. Schmeckt ja köstlich dagegen. Moin moin. Morgen. Wir teilen uns jetzt gerade ein Müsli, weil mit dem anderen war ganz sicher irgendwas nicht in Ordnung. Das hat sehr widerlich geschmeckt und da war auch ein Loch in der Verpackung, das wir danach gesehen haben. Ich habe schon 2 richtig schön große Löffel davon gegessen, also wünscht mir Glück.
Dass du es noch bis zum Auto schaffst. Ja. Ja, wir haben noch, was sind jetzt, 5-6 Kilometer ungefähr. Ja, ne? genau. Ja, 5-6 Kilometer normal paddeln, kein Problem. Wandern, ja gut, bei den Weggegebenheiten und dem Gewicht auch anstrengend. Aber wenn der Fluss hier so weitergeht, dann wird es wahrscheinlich eine Mischung aus Paddeln und Umtragen. Mal gucken, also im schlimmsten Fall ist das kurze Stück dann doch noch ein gutes Stück. Und wir müssen ja auch noch rechtzeitig am Auto ankommen, um dann auch wieder alles ordentlich einpacken zu können, die Sachen ein bisschen trocknen zu können. Denn morgen werden wir dann auch auf jeden Fall schon weiterfahren in Richtung der nächsten Tour. Genau. Deswegen hoffen wir mal, dass heute alles hinhaut. Wir essen jetzt nur noch unser eines gemeinsames Müsli. Starten also schon geschwächt in den Tag, fängt gut an. Und dann packen wir noch den Rest zusammen, Großteil ist schon erledigt. Und paddeln los. Die Rucksäcke sind gepackt. Ich habe mal ein bisschen vorgespäht mit der Drohne. Wir dürfen jetzt auf jeden Fall noch ein gutes Stück tragen. Sieht zwar ein paar Mal so aus, als könnte man schon wieder paddeln, aber es lohnt sich nie. Da kommt dann nochmal eine Stromschnelle. Und danach sieht es dann so aus, als würde wieder so ein ruhigerer Abschnitt, breiterer Abschnitt, wie wir ihn jetzt schon öfter hatten, kommen. Und ab da werden wir dann nochmal ein bisschen paddeln und gucken, wie weit wir kommen. Aber jetzt dürfen wir erstmal das alles durch den Wald schleppen. Tiefe Löcher. Ja, so das sieht man hier auf den Kameras wahrscheinlich nicht, aber es sind überall im Boden zwischen den Steinen richtig tiefe Löcher. Also manche sind tiefer als ein Bein lang ist auf jeden Fall. Und damit Moos noch zugewachsen teilweise. Genau, da muss man echt aufpassen. Dann schmeißen wir es hier ins Wasser rein. Die Strömung schaffen wir gerade noch. Es ist so warm. Fürchterlich warm gerade in den Klamotten, aber es ist nicht mehr so warm in den Klamotten, wenn sie noch. Hui! Schwimme noch nicht weg. Willst du mich mal treiben? Ja. Ja. Boah, es ist echt arschkalt, also überall, wo das Wasser an die Haut kommt. Ah. Boah. Boah. Deswegen merkt man schon so einen Neoprenanzug. Oder wenn es jetzt nicht ganz so sonnig wäre, vielleicht sogar einen Trockenanzug. Der ist auf jeden Fall wichtig. Und ein Helm. Jetzt müssen wir gleich richtig Gas geben. Noch nicht eingetaucht werden. Ah, easy peasy. Ab hier geht's jetzt wieder, ja. Ja. Was links lang. Oder? Ja. Das kann uns nicht aufhalten.
So. Ich habe heute ein bisschen in den Arm von gestern. Ja. Okay, dafür machst du es auch sehr gut. Was hörst du? Ein Rauschen. Ich höre nix. Ja, sehen wir dann gleich. Also tragen. Oh yeah. Neue Mode. Ich muss den eigentlich vom Kopf kriegen. Das ist noch nicht gesagt, wo die nächste kommt. Wir machen hier eh gerade eine Pause. Unter uns schwimmen ganz viele kleine Brutfische. Da vorne ist nochmal, Stromstelle will ich es nicht nennen, aber da kommt nochmal ein bisschen Strömung rein. Und hier ist ein großes Becken, in dem wir gerade sind. Du kannst ja mal die Kamera schwenken. Da hinten ist diese kleine Strömung. Genau, und da werfe ich jetzt mal hin. Angeln war leider nicht von Erfolg gekrönt. Ist aber auch gerade Mittagszeit, tendenziell die schlechteste Zeit. Wir paddeln weiter. Geht? Ja, ich mit uns. Ja, ich kann uns auch halten kann. 1, 2, 3. Ah. Nicht, dass wir die jetzt vielleicht ziehen können, die ist nicht so stark wie die gestern, oder? Könnte klappen, ja, wenn es nicht zu tief ist. Dann manchmal da an den Felsen rein, dann steigen wir jetzt mal beide auf. Ja. Viel einfacher, wenn du nicht drin sitzt. Ja. Und zusammen. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ha? Ja, ich weiß.
Ach, nee, geht. Hier ist Boden. Alles gut. Das ist so schwarz, ich konnte nichts sehen. Ja. Die Schleppe. Weiter geht's. Das ist ein richtiger Wasserfall da vorne. Uiuiui. Ha. Also ich würde sagen, wenn man hier lang fährt, Ja, da, die Rinne, ne? hier, da muss man ein bisschen aufpassen, aber könnte gehen, das ist Mühe. Mit Schwung dann da über den Baum, das geht schon. Vorne den Kopf einziehen, kein Problem. Ja. Hier ist doch wie so eine kleine Fischtreppe, die kann man fahren. An dieser Stelle hier, an dem kleinen schönen Wasserfall hinter uns, den wir euch eben gezeigt haben, verlassen wir den Fluss nun. Normalerweise wären wir noch ein bisschen weiter gepaddelt und hätten ihn dann dort erst verlassen, aber wir haben mal gerade eben um die Ecke geguckt und da kommt schon die nächste Stromschnelle. Und deswegen werden wir die Sachen jetzt hier nur noch querfeldein bis zur Schotterstraße, an der unser Auto steht, tragen. Es ist zwar ein bisschen weiter als das Stück, das wir sonst zum Fluss hätten laufen müssen, aber wenn man mit einberechnet, dass man hier wahrscheinlich noch viel umtragen muss, dann wird es mehr oder weniger aufs Gleiche hinauslaufen. Vielleicht ist es so sogar ein Stückchen kürzer und hier können wir es abschätzen. Deswegen werden wir den Weg gehen. Das Fazit zur Tour. Die hat echt mega viel Spaß gemacht. Das war wirklich ein kleines Abenteuer, Ja. kann man so sagen, oder? Ja. Wir wussten wenig. Ja, man guckt sich vorher eine Karte an, man guckt sich Satellitenbilder an, aber ich brauche euch nicht zu sagen, wie viel man da drauf sehen kann. Ansonsten hatten wir 0,0 Informationen. Deswegen war alles für uns eine Überraschung, aber wir waren sehr positiv überrascht. Das hat alles sehr gut funktioniert. Es war anstrengend, kann man schon so sagen. Sowohl der Marsch am ersten Tag als jetzt auch hier am letzten Tag mit den Umtragungen und das Paddeln gegen die Strömung. Das ging schon ordentlich an die Kräfte. Aber alles drumherum war einfach wunderschön. Das Paddeln auf den Seen, das Übernachten auf der kleinen Insel. Auch davor der Spot war echt schön. Fisch gefangen. Mein größter Barsch, ein dicker Barsch, ein ordentlicher Barsch. Muss man wirklich sagen, da habe ich mich richtig gefreut. Ein bisschen schade, dass die Kamera da nicht liegt. Ja, aber ihr habt den Fisch ja gesehen und ja, das war echt cool. War eigentlich alles mit dabei in der Reise. War alles mit dabei. Der Drill von dem Hecht, Ja. den habt ihr ja auch ein bisschen mitgesehen. Finde ich überhaupt nicht schlimm, dass wir den Hecht verloren haben. Wahrscheinlich hätten wir ihn zurückgesetzt. Ist immer ein bisschen schwer im Wasser das einzuschätzen, aber wenn die Christine mal so den Kescher daneben gehalten hat und der ist 70 cm, Auf jeden Fall größer. war größer, könnte über 80 gewesen sein. War auf jeden Fall ein guter Hecht und gerade für die kleine Route, die eigentlich eher so zum Barschangeln gedacht gewesen ist, auch noch ein ordentlicher Drill, der richtig Spaß gemacht hat. Ja, rundum. Ich weiß nicht, was ich noch sagen soll. Es hat einfach alles Spaß gemacht. Es hat schön, es hat alles sich zusammengefügt. Es war alles dabei, eine Flussfahrt mit Wildwasser, Paddeln auf dem See, Übernachten auf einer Insel, Kochen auf dem Feuer, Fischfang. Was will man mehr bei einem Outdoor-Adventure? Genau das, was wir gesucht haben. Genau das, was wir gesucht haben. Es war perfekt, ja. In diesem Sinne würde ich sagen, ganz lieben Dank, dass ihr bis zum Ende mit dabei gewesen seid. Wir freuen uns wirklich riesig, dass ihr uns immer auf unseren Reisen begleitet. Ganz lieben Dank. Wir freuen uns natürlich umso mehr, wenn ihr es beim nächsten Mal auch wieder seid. Und sagen bis zum nächsten Mal. Macht's gut. Bis dann.